Sie sind bis über beide Ohren verknallt. Zum ersten Jahrestag postet Schauspielerin Dove Cameron herzzerreißende Bilder von sich und ihrem Freund, dem Maneskin-Star Damiano David, auf Instagram. Dort ist vor allem der Sänger auf verschiedenen Schnappschüssen zu sehen, unter anderem oben ohne, vor dem Eiffelturm oder sogar unter der Dusche. Aber auch andere süße Fotos sind dabei, die die beiden zusammen zeigen. Vor allem ins Auge fällt der erste Slide. Ein süßes Video, auf dem sich die beiden Musiker küssen. Wie süß. Dove schreibt entzückend dazu, Schnellstes Jahr meines Lebens. Ich wünschte nur, ich hätte dich schon eher kennengelernt. Ihre süßen Worte beendet sie mit Ti amero per sempre. Auf Italienisch Damianos Muttersprache für Ich werde dich für immer lieben. Auch Damiano scheint der größte Fan seiner Dove zu sein. Auf einem Foto trägt er sogar ein Defendants-Shirt von ihr. Außerdem kommentiert er Danke Gott, dass du denkst, ich bin süß. Was für ein schönes Paar. Und dann die behaviour zu swingen. Und dann die GelegenheitIAN-.